Hallo, hier spricht wieder eure Mini-Mikro. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ja, heute an einem sehr, sehr heißen Tag und ziemlich genau 15 Jahre nach meiner Diagnose Neuroborreliose. Und ich nehme euch ja ab und zu mal mit in den Wald, weil ich erstmal ganz gut zeigen kann, was ich wieder kann. Heute zum Beispiel ist es so eines der heißesten Tage des Jahres und ich stehe hier in der Sonne. Also alleine das zeigt vielleicht schon ein bisschen was für den einen oder anderen. Lichtempfindlichkeit ist auch weg, wie man merkt. Ja, und ansonsten hole ich mir hier halt eben meine Ruhe, meine Energie. Und ich kann ganz gut auch meine neurologischen Fähigkeiten austesten, denn ich kann eben auch einen Gleichgewichtssinn ausprobieren. Es ist nicht gut, immer auf so einer Diagnose rumzureiten. Also wenn ich jetzt natürlich sage, ich habe Neuroborreliose bzw. die Diagnose vor 15 Jahren gestellt bekommen, dann sollte man aber irgendwann auch den Punkt finden, sich damit nicht mehr zu identifizieren. Es ist natürlich schon so, zu Anfang braucht man eine Diagnose, um mit etwas arbeiten zu können. Bei mir kam aber noch dazu, dass ungefähr 5 Jahre nachher auch noch rauskam, dass ich eine sehr, sehr schwere Quecksilbervergiftung habe. Also Borrelien, Quecksilbervergiftung, und wer mich ein bisschen kennt, weiß, ich stehe sehr auf Wurmkuren. Letzten Endes aktivieren aber auch Wurmkuren das Immunsystem teilweise. Manche Wurmkuren können auch andere Erreger erwischen. Also auch wenn es heißt Wurmkur, heißt es nicht, dass es nur gegen Würmer hilft. Auf jeden Fall will ich damit nur sagen, dass ich halt diese Diagnose Neuroborreliose brauchte damals, um zu wissen, okay, was Neurologisches, da sind irgendwelche Bakterien, die sehr, sehr starke Gifte produzieren. Neurotoxine, das ist typisch bei der Neuroborreliose, also Borrelien generell sind ja toxinbildende Bakterien, machen eben Gewebsschäden, so ist es definiert worden in den 80er Jahren. Und die Neuroborreliose macht logischerweise Nervenschmerzen, Nervenprobleme und geht auch ins Gehirn. Ja, das ist beschrieben worden. So. Und irgendwann muss man sich aber eben von so einer Diagnose trennen, um auch umso besser auch wieder letzten Endes in die Heilung zu kommen. Also erstmal natürlich braucht man das, wie gesagt, um die richtigen Therapien erstmal, um die richtige Richtung zu bekommen. Und dann muss man aber auch wiederum anfangen, sich da wieder rauszuarbeiten und letzten Endes auch diese Diagnose von sich wieder wegschieben. Ein wichtiger Punkt ist, dass man auch wirklich heilen will. Ich weiß, das klingt immer sehr spirituell, aber man braucht eine unheimliche Power und Willensstärke, um gesund zu werden. Und wenn irgendwas in einem, irgendwas einen ärgert und sagt, nö, ich weiß gar nicht, vielleicht wirst du doch nicht gesund. Also so ein Zweifel, wenn da so ein kleiner Zweifler ist in einem, der muss erstmal weg. Weil, wenn man durchstarten will, wieder in Richtung Heilung, muss man erstmal alles finden, was einen blockiert. Wie gesagt, also bei mir waren es auch noch Schwermetalle, aber man muss eben auch finden, ob es da innere Zweifel gibt, ob man wieder gesund wird. Und das alles ist alles ein Prozess und es ist ein Weg. Es ist ja ein Weg, wo man sich sehr, sehr, sehr gut selber kennenlernt, wo man lernt, auch zu sich selber zu stehen und um sich selbst gut zu kümmern. Und wenn man das eben macht, dann hat man extrem gute Chancen und im Grunde genommen darf man nie aufgeben. Aber wie gesagt, jede Art von Zweifel muss erstmal ausgeräumt sein. Und dann, glaube ich, ist man viel freier, Therapien und Ärzte und Heilstrategien und Seminare oder was auch immer einem dann letzten Endes helfen, ja, dass man da eben den Weg geht. Es gibt eben Blockaden. Es gibt aber auch Immunblockaden, zum Beispiel durch Schwermetalle, aber auch durch andere Gifte. Glyphosat ist auch ein Thema. Und auch diese ganzen Umweltgifte, da gibt es eine ganze große Reihe. Manche Leute werden ja auch durch Impfungen krank. Und nicht nur erst durch die neueren Impfstoffe. Ich kenne auch einen, der ist zum Beispiel krank geworden oder an Neuroborreliose dann erkrankt nach einer Sechsfachimpfung. Ja? Also nach einer Sechsfachimpfung kann zum Beispiel eine Borreliose losgehen. Durch eine mRNA-Impfung kann eine Borreliose losgehen. Aber alle anderen Sorten auch von Stress. Ja? Manche kriegen das praktisch nach der Geburt, wenn das dann eben so
auch sehr stressig ist und andere kriegen es eben nach einer Operation. Das war übrigens bei mir so. Also bei mir war das 2009 so, dass ich Anfang des Jahres noch operiert worden bin und 2 Wochen später wurde das dann immer schlimmer mit mir. Ich war auch schon vorher logischerweise mit Borrelien infiziert, hatte auch schon vorher immer mal so Probleme, aber die massiven Probleme, also der richtige Startschuss kam dann wirklich erst durch die Operation. Narkosemittel ist sowieso gerade ein sehr großes Thema. Viele vertragen die aktuellen Narkosemittel nicht und kommen dann ganz schwer wieder auf die Beine. Wollte ich noch gesagt haben. Krebserkrankungen nehmen momentan sehr zu. Ja, ihr wisst auch, ich mache momentan sehr viele Videos über IgG4-Antikörper. Die sehe ich auch mit in der Verantwortung. Aber da ist auch noch was anderes. Also wir haben auch noch Strahlungen, Frequenzen, Keime, die vielleicht von runterrieseln. Das weiß ich nicht genau. Ich weiß aber, dass auch bei den Haustieren und bei den Wildtieren, die Wildtiere sind nicht geimpft, gehen auch die Krebserkrankungen massiv nach oben. Also auch Tumore bei Singvögeln, Tumore bei Igeln und so weiter nehmen massiv zu. Von daher würde ich mal sagen, das ist nicht das einzige Problem. Was ich damit sagen will, die Impfung ist nicht das einzige Problem, was wir haben. Okay? Ja, ansonsten alles immer raus. Ich habe gerade eine Mücke. So. Alles immer raus, was keine Miete zahlt. Also schmeißt alles aus dem Körper raus, was euch nicht dienlich ist. Und geht in die Natur. Geht in die Natur. Ja, ich weiß, viele können die Sonne nicht so vertragen wie ich, aber ich habe seit 10 Jahren. Seit 10 Jahren keinen Sonnenbrand mehr gehabt und vertrage die Sonne sehr gut. So, das soll es erstmal gewesen sein. Ich möchte nur sagen, dass es mir neurologisch recht gut geht und dass ich eben meine neurologischen Fähigkeiten sehr gut im Wald trainieren kann, weil es eben sehr unebenes Gelände ist, weil ich hier ja auch verschiedene Baumstämme habe zum Langbalancieren und weil man eben sich auch aus der Natur sehr gute Heilmittel mitnehmen kann. Momentan sammle ich sehr gerne Lindenblätter. Lindenblättertee, da kommen noch ein paar andere Sachen mit rein. Lapacho kommt da noch mit rein und ein paar Heilpilze. Aber das liebe ich momentan sehr. Ne? Also, dass ich mir was Schönes aus dem Wald mitnehme. Ich sehe gerade einen Heilpilz, den zeige ich euch noch zum Schluss. Ich verabschiede mich aber und nehme jetzt die Kamera dann mit und schwenke mal um. Erstmal macht es gut. Tschüss, eure Mini-Mikro. Und ich zeige euch noch einen rotrandigen Baumschwamm. Wartet. Da ist er. So, das sind zum Beispiel auch so Pilze. Der ist jetzt schon sehr alt, ne? Das sind so Pilze, die ich dann zum Beispiel auch in meinen Tee tue. Und guckt mal hier. Könnt ihr das sehen? So, hier. Das ist der rotrandige Baumschwamm. Und diesmal ist er an einer Fichte. Ne? Das ist ein Fichtenstamm. Und dann ist es ein Fichtenporling. Ja, und warum ist es ein Porling? Er wächst praktisch wie eine Empore. Ja? Hier oben ist eine sehr wachshaltige Schicht. Das ist eine antibiotische Schicht, die ihn schützt. Das heißt, da sind natürliche Antibiotika drin. Und von unten sieht er jetzt so aus, ja, so gelblich. Ich weiß nicht, wie gut ihr das jetzt erkennen könnt. Er ist halt sehr gelblich und oft riecht er sehr honigartig. Also hier rieseln dann ja praktisch die Sporen später raus. So, vielleicht kann man hier noch mal besser erkennen, dass das ein rotrandiger Baumschwamm ist. So, gut. Jetzt verabschiede ich mich aber wirklich von euch. Macht es gut. Tschüss, eure Mini-Mikro.